Mir mache das nächste Türli auf. Schaut mal die hure geile Wiese. Die Blümli, du, so schön. Ist ein bisschen Wunderbar. Untypisch für Dezember. Aber ja, wir sind ja auch da für den Gefängnisstand. Sind wir parat? Los geht's! Jo. Aha. Oh. Oh. Oh, voll die Direkt. Mauer. Nein, fehlgeschlagen. Vier Sterne. Ja, Oh, super. ja, Scheiße. Oh, oi. Nein, wo kommst du Komm ich raus? da wieder raus? Ah. Ja, dort, wo wir schon mal geflüchtet sind, weißt du? Ja, stimmt. Aha. Also wenn wir den nicht gerade schaffen beim nächsten Mal, das gibt ein Sauerzeug. Schmierlevel los und der zweite Versuch. Jawohl. Abgeschlossen. Scheiße. Nein, Beim ersten Haken hängen geblieben. völlig Nee. vergamet. Ich auch. Schuld, hast du ihn geschafft? Ja. Gefängnisstand, dritter Versuch. Auf geht's. Nee. Nein! Hure Abdrängerei. Fehlgeschlagen wieder. Abgeschlossen. Schuld ist der Nein. Gefängnis. Schon wieder. Du bist schon ein paar Mal da eingebrochen. Schon, macht das Sinn? Also, jetzt fangen wir mal Das an. wird nicht. Wichtig ist, musst rein, einbrechen und ausbrechen. Yeah, abgeschlossen. Der Knot kommt. Das man schafft es. Wunderschön. Abgeschlossen. Das ist aber knapp gewesen. Yeah. Schön gewesen, Knot. Bin ich gut. Du wirst nicht einmal verfolgt. Mama. Ja, mit dem wunderschönen Ausblick vom Gefängnis tun wir uns verabschieden. Schöne Adventszeit. Ciao zusammen. Tschüss zusammen. Klingelingeling.